Regentag, der Regen fällt, in den Tropfentanz starr ich hinaus, versunken ganz in allerlei trübe Gedanken. Mir ist, als hätt es geregnet zu jeder Frist, und alles, solange ich denken kann, trüb, grau und nass ineinander ran, als hätt es nie eine Sonne gegeben, als wäre nur immer das ganze Leben, die Jahre, die Tage, die Stunden all ein trüber, hastiger Tropfenfall.